Spielzeit. Das ist ein Schnellzug. Der Schnellzug hält am Bahnhof. Hochbahnhof. An unserer Obst. Also wenn der Zug hierher fährt, dann geht die Schranke automatisch auf. Es fängt an zu regnen. Der Regen wird immer stärker. Ein Unfall ist passiert. Die Polizei ist sofort zur Stelle. Okay, jetzt hebe ich mit dem Kran das hoch, die Züge. Der erste Zug ist wieder repariert und steht auf den Gleisen. Auch der zweite Zug steht wieder. Jetzt können die Züge weiterfahren. Oh oh, die Schranke geht nicht auf. Ich glaube, wir müssen sie reparieren lassen. Da kommt ja schon jemand. Der macht jetzt hier das neu. Macht jetzt hier Strom raus für die Schranke neu. Jetzt geht die Schranke wieder auf.